Oh, kommen Sie raus? Das will nicht. Doch, du. So. Meine lieben Leute, ich begrüße euch ganz herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und zwar, ich habe ein Päckchen bekommen. Ich habe gedacht, komm, ich mache doch wieder mal nach langem wieder mal ein Unboxing-Video. Und zwar ist ein Päckchen angekommen von Air Up. Eventuell sage ich das etwas, und zwar, das ist die Flasche, wo man so einen Pot drauf macht, wo man dann durchs Riechen eigentlich den Geschmack erkennt. Also man denkt eigentlich, man trinkt zum Beispiel Cola, weil es der Pot halt so einem durch die Nase geht, obwohl man eigentlich nur Wasser trinkt. Wir schmecken also über die Nase. Und genauso funktioniert Air Up auch. Wasser rein, Duftpott drauf, hochziehen, trinken. Mit jedem Schluck kommt ein bisschen Luft. Der Pott füllt diese mit 100% natürlichem Duft und schon trinkt man pures Wasser, frei von Zusatzstoffen, aber voller Geschmack. Klingt wie Science Fiction, ist aber vollkommen real. Think new, drink new. Und ich habe gedacht, komm, ich tue doch mal ausprobieren, weil ich probiere eh gerade generell ein bisschen fitter zu sein, was das alles angeht. Wir machen das jetzt wieder auf. Sadeli. Und zwar, ich habe ein Starterpack geholt. Also es ist eine schwarze Flasche. Wir holen die jetzt mal raus. Also so sieht das aus. Genau, also so ist auch eine Anweisung, wie das alles funktioniert. Ich kann jetzt das ganze Video mal pausieren zum Anschauen. Ja genau, also Flasche mit Wasser auffüllen, Strohhalm bis zum Anschlag einschieben, Pot mit Bild nach oben ausstecken, Pot bis zum Anschlag hochziehen, am Strohhalm saugen und BAM! Man hat den Geschmack. Kalorien gar nicht. Finde ich cool. Sadeli. So sieht das jetzt aus. Jetzt haben wir hier die Flasche. So sieht das aus. Genau. Da steht dann nochmal Air Up, so ein oranges Teil. Und ihr wisst ja, ich mag Orange extrem. Da sind 6,5 Liter können reinpassen. Ja, 6,5 Liter. Das sind 6,5 Deziliter. Also ein bisschen mehr als ein halber Liter, aber nicht mehr. Dann machen wir das mal weg. Jetzt gehe ich kurz Wasser auffüllen, man hört sich. Jetzt kommen die Pots an. Und zwar dadurch, dass ich, wie gesagt, ein Starter-Set habe, sind zwei drin. Einmal Orange und Passionsfrucht. Und dann einmal noch Limette. Also ich denke, wir den mal Passionsfrucht ausprobieren. Oh, jetzt schon schmeckt mir das extrem. Was? Jö, wie herzig. Also, jetzt nehmen wir dort die Flasche, machen das mal auf. Boah, der Geschmack ist extrem, Leute. Extrem. Now, wir drücken da drauf. Wenn der geht mit einer Hand. So, dann haben wir, glaube ich, die Markierung. Ich habe irgendwas falsch. So, jetzt. Es ist halt wirklich so. Wenn man es runter macht, dann ist normales Wasser. Nochmal rauf. Können wir wirklich denken, dass es den Geschmack in dieser Flasche drin hat. Boah, okay. Interessant, ich bin gerade mega überwältigt irgendwie. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst doch gerne ein Like da. Kommentiert doch gerne mal, ob ihr auch so etwas euch holen wollt oder ob ihr schon eins besitzt. Dann lasst doch gerne ein Abo da und dann würde ich sagen, wir sehen uns beim nächsten Video.